Nag-alay na ako. Ano yan? No TV. Oh. Higa, be, higa. Happy 9 out 3 months, Adia. Happy 3 months. Hä? 4 oder? 4. 19. Ja. Gute Platte. Happy 3 months, ang bata. Ayaw na magpahiga. Gusto laging tayo. Higa. Ne. Ni daw. Ne. Ayaw na niyang na. Ne, ayaw na niyang higa. Ay. Wow. Ay, ne. Gusto niyan tatayo talaga siya. Was macht einen Mann zum Mann? Echte Männer sind. Du brauchst Tayo ang bata. Gustong tumaya. Gustong tumayo. Gustong tumayo. Gustong tumayo ang bata. Ano? Tatayo na ang bata. Ano? Gustong tumayo. Gustong tumayo. Happy 3 months, Adelheid. December 19 is 3 months. Yeah. Higa tayo, higa. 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 Ne. Wow. Ne. Higa. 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 Ya. Ay, ang batang ayaw humiga. Ayaw humiga. Gusto upo at saka tayo. Oh, diba? Pahigain natin. Higa na higa. Didi. Alle Jahre wieder. Russlands Staatschef Putin hat bei seiner Bürgersprechstunde die Erwartung Aray! Ne! Oh my God! Ganz Ne! So, Russland oder anders gesagt, so willst du, ja. Oh my God! Mabisyo na. Mabisyo ang bata. Ang nanang boto mabisyo. Ayan, guys. Ang batang mabisyo. Das hat er gesagt. Ja, und mit diesen Worten und auch mit den Bildern. Herzlich willkommen zu den Nachrichten hier bei NTV und direkt weiter. Gusto tayo. Tayo lang ka. Gusto tayo. Anzeichen gibt Ang es denn, dass tayo Russland ang diesen bato. Krieg friedlich beigeht? Haben wir da irgendwas übersehen? Das ist die Tasse auch. Gleich noch. Nein, es gab ja schon lange den Versuch, der Krieg ist die Fortsetzung der Diplomatie mit anderen Mitteln. Bata. Im heutigen Russland ist die Diplomatie die Fortsetzung des Krieges mit anderen Mitteln. Also, das Mama ist mo das, was walang wir gerade suklay, hören, no? ob wir unsere Forderungen auf diplomatischem Weg durchsetzen können. Wunderbar. Kasi higa-higa ang mama mo tapos walang suklay. Und wenn nicht, geht der Krieg eben weiter. Das ist die Position. Jo, Schatzi. Gusto talaga siya mo tayo. Ganyan. Bleibt. Es gab eine Neuigkeit,
die Tayo. anders war als das, was wir bisher gehört Ang haben. Das war gandang ganz am Ende bata. dieser Ay. 4,5-stündigen Ang gandang Pressekonferenz und bata. dieses Wala lang Berichterstattstunde, buhok. das war auch ganz gut. Parang Kurz vor lalaki. Ende sagte er, also Walang wenn in der Ukraine earrings, Wahlen walang stattfinden lahat. würden, dann würde Parang Russland lalaki. darauf verzichten, das Innere der Ukraine Parang anzugreifen. lalaki Da ang kann man bata. jetzt spekulieren, dass das Innere bedeutet keine Luftangriffe, gilt es nur Wahltag, gilt es für eine gesamte Wahlkampfzeit, das ist dabei offen geblieben. Er hat aber klar gemacht, das heißt nicht, dass wir an der Front einen Ayaw niya Waffenstillstand haben. ganyan Das na. heißt, wenn man denkt, die Wahlen bekommen an die Gusto russische talagang Armee stoppen, tayo ang bata. dann sei das ein Fehler, das sei nicht so, also sprich, der Krieg Ganyan würde an der talaga ang Front bata. dennoch weiterlaufen. Und er sagte noch eins, die Ukraine, die Happy hier in 3 Russland months, muss Adi. auch wahlberechtigt sein. Happy Dann hat 3 eine months, Hausnummer Adi. gesagt, 5 bis 10 Millionen Ja, Menschen, ne, die ne. hier leben, die Di einen pa daw siya, ukrainischen di pa siya daw Pass haben. gustong lumaki. Die können natürlich Wahlen auch Di beeinflussen. pa daw siya gustong lumaki. Rainer, blicken wir noch Galaway kurz na auf ang das bata. Treffen zwischen Amerikanern und Russen findet in Galaway Berlin ang jetzt bata. statt. Wie weit ist der Kreml in der jetzigen Dugis, Papa. Situation überhaupt kompromissbereit? Dugis, Glaub ich papa. nicht. Ja, das passt Glaube ganz ich gut nicht, dazu. da hat sie auch keine Weil ich Lust. denke, dass Keine genau Lust? das am Wochenende Sie auch hat zur keine Sprache Lust. gebracht wird. Oh, Dass man bei probieren. Wahlenangriffen im Landesinneren Probieren nicht mal dazu bei Papa. ja wählen, An die mehr fangen Video, heute ja Video. gar nicht an. Das wird sicherlich Papa. Adelheid, werden ja in Miami Du kommst auch zum Papa? vor Ort sein und das wird dann, denke ich, Ja. Yeah, sitzen. was in den geschlossenen Türen passiert, wo sich Amerikaner und Russen da annähern, was sie besprochen haben, was in diesen ganzen Plänen drin Ja, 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 das ja, wissen wir ja. alle nicht. Das sind ja nur Mein wenige Punkte nach außen. Wow. gekommen. Bei dem, was wir heute wissen, kann man nicht sagen, dass Russland Ja. wirklich in irgendeiner Ja, Form mein Schatz, kompromissbereit wäre, sondern Ui. Wladimir Putin hat heute auch Was nochmal sitzen betont, hier? er habe schon vor einem Jahr Dann man alle Formen der sitzen. So, aha. bleibt es auch. So kannst du sitzen, ja. Lieber Rainer, vielen Dank für den Moment Mhm, und Schatzi, bis gleich ja. an dieser Stelle, denn wir müssen noch Papa über hat eine keine brisante Titten. Kurznachricht reden. Keine Dinge. Ja, diese Keine Kurznachricht Welt. bei dieser Bürgersprechstunde. Papa hat keine Putin, Milch, Schatzi. denn plötzlich erschien diese Boah. SMS auf dem großen Bildschirm Ja. von Putin. Da steht keine gerade Linie, sondern ein Zirkus. Mit vielen Ausrufezeichen. Und dann auch mit dieser Aussage Putins Politik, der Krieg oder die aktuelle Pressekonferenz gemeint ist. Wir wissen es nicht. Wir wissen auch nicht, ob das Ganze am Ende Gleich am Schluss, das war ja nicht die einzige, das will ich jetzt vielleicht mal hinzufügen. Da gab es auch andere Meldungen, die von den Bürgern da geschickt wurden und dann veröffentlicht worden sind. Veröffentlicht worden. Zum Beispiel steigende Preise wurde da gefragt. Wann wird denn das endlich besser? Oder die Gasversorgung, wann wird das verbessert? Happy, Wann werden happy, wir ohne happy Lügen birthday. Zigarette hast keine faire mitgebracht, Wahlen und Nee. wer wird der nächste Präsident sein? All das hat man auch Happy, zugelassen. happy, Wir wissen happy nicht, ob die Seite gehackt worden birthday. ist. Es gab keine Sa'yo Berichte ang darüber, also inuman, gehen wir mal aus, sie ist sa'yo nicht ang gehackt worden, sondern pulutan. man hat es ganz bewusst Happy, zugelassen. Und dann happy würde ich sagen, birthday. das ist Si Teil Ate dieser tatlong buwan. ganzen Vorbereitung. So will man Oy, sein. Kritisches ang Verbrauch zur Sprache. ading. Es soll für Glaubwürdigkeit Nood siya ng sorgen, TV, wenn auf dem guys. Bildschirm dahinter auch kritische Oy. Fragen gestellt werden dürfen, die dann allerdings Happy, nicht happy, beantwortet worden sind. happy Interessant, dass birthday. das per SMS kam. Sa'yo Diese ang Gefühl, das pulutan, geht schon 10 sa Jahre akin alt. ang Rainer, uns war das mit Einschätzungen und Ang Informationen inuman aus ay Moskau. Ich danke dir dafür. happy, happy. Happy, happy Ja, ang die jährliche Putin-Show und bata. das Drumherum rede ich jetzt mit Martin Aus, der ist Historiker und Russland. Sa'yo ang Experte an pulutan. der Uni in Akin Bonn. ang Herr Aus, inuman. ich grüße Sie, schön, dass Sie bei uns sind. Und ja, bevor wir die Show dann Ang nanay im parang Allgemeinen yaya. haben, die Frage an Sie, was war Yaya diese lang ako, SMS aus guys. Ihrer Sicht, über die wir da gerade berichtet haben?
Yaya lang ako nito. Guten Tag, Herr Yaya, Präsident. magutang ang bata kasi ang yaya eh. Hindi makinig. Anong sabihin sa ano? Sa bata. Ay! Oh yeah, ang batang inya. Dito lang tayo sa loob na, hindi tayo lalabas kasi sobrang lamig bi. Wala ngang araw bi. Hindi tayo punta sa park. Ja. Dort hat man diese Einblendung gar nicht zu sehen bekommen. Ay, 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 ay. Zu den wenigen gehören, die in dieser Halle sitzen. Oder man muss es über Oppositionsmedien verfolgen. Diese Bürgersprechstunde, über die wir hier Ganyan ang sprechen, die ist ja seit vielen Jahren Sa Tradition. batang makulit. Ane. Sa batang makulit. Hindi daw siya makulit. Ang bata gusto lang talagang tataya. Oy. Mein Gott. Diese Inszenierung lautet, dass die oberste Herrschaftsspitze um das Wohl der Menschen im Lande angeblich besorgt sei und dass die Probleme, die es gibt, von nachgeordneten Bürokraten verursacht würden. Und Kagigil ka, solche Bi, Formate wie makagigil. heute sind eine Nanggigigil Gelegenheit, ako um sa die iyo. Menschen könnten sich Ano direkt ba yan? an Putin wenden, könnten Nanggigil von den ako sa'yo. Straßen von Moskau in die Ay, magputok Russlands tayo ngayon, Bin, na. Probleme ausbrechen. Oo, kasi birthday mo. Bingka pala, bingka. Magbingkat na yun na. Ist das denn auch so? Ay, Werden da ay, ay, tatsächlich, ay. Unzensiert alle Ang Fragen batang gestellt ine. und dann auch noch wahrheitsgemäß Magbingkat beantwortet? kami, guys. Ayan. Ayan, guys. Thank you so Also much. wir müssen davon ausgehen, dass das Ganze im Vorhinein Batang yaya magpaiwan. Magpaiwan. Bata. Bata. Ang bata. Ay. Ne daw. Ang batang ayaw magpain.